Das neue Wunderhaus. Hier in diesem Hause leben Großvater und Großmutter, Vater und Mutter, Katrina und Sabine, die Kinder Tobu und Hobu und das Baby guckt in die Welt. Der Hund heißt Kusch, die Ketze Musch, Senftätzchen heißt das junge Kätzchen, der Papagei heißt Einerlei und der Kernierenvogel. Nachmittags kommen zwei gute Freunde Tobu und Hobu zu besuchen. Tobus Freund heißt Tori, Hobus Freund heißt Mori. Sie spielen und essen, Osinen gucken. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Hier in diesem Haus, die Kinder Tobu und Hobu, dispassend Sie auf den Kopf, die Kinder Tobu und auch die Kinder Tobu und die Kinder Tobu und die Kinder Tobu und die Kinder Tobu. Vielen Dank.